Ja, Leute, für unsere jetzt schon legendäre Lagerfeuer-Sitzbank mussten wir natürlich erstmal richtig arbeiten, Holz sammeln und Zurechtsägen stand auf dem Programm. Ja, Luxus wie mehrere Sägen hatten wir nicht. Wir hatten genau eine dabei und deswegen zog sich das Ganze auch etwas in die Länge. Während ich mich also schon mal mit der Säge abmühte, hat Christian hier schon mal ganz entspannt die Pfosten für die Rückenlehne vorbereitet. Auf den Fotos hier seht ihr übrigens auch unser Lager, also 2 Tabs. Eins ist zum Schlafen und eins als Wohnzimmer am Feuer. Und klar ist, dass da auch eine ordentliche Sitzgelegenheit her musste. Am wichtigsten war uns natürlich die Rückenlehne. Schließlich sitzen wir nicht nur ein paar Minuten am Feuer und ohne Lehne wird das Ganze schnell zur Rückenqual. Ja, nachdem der Rahmen endlich stand und sicher im Boden verankert war, haben wir dann die Stämme für die Lehne auf Maß gesägt und die abgebrochenen Äste wurden dabei natürlich fachmännisch mit der Axt entfernt. Christian hat beim Sägen eine ganz eigene Schule der Holzbearbeitung entwickelt, aber seht selbst hier im Video. Ja, so war das. Am Ende haben wir uns dann doch gegen eine hölzerne Sitzfläche entschieden. Der weiche Waldboden, der tat's dann auch. Und ja, die Lehne an sich war sowieso schon der absolute Gamechanger. Und ja, beim nächsten Mal gibt's vielleicht dann auch eine Version mit Kopfstütze. Ja, wie gefällt euch unser Projekt? Was würdet ihr anders machen? Schreibt's gerne in die Kommentare, wir sind gespannt. Ach ja, der nächste Trip steht auch schon in den Startlöchern. Vielleicht gibt's dann bald ein neues Meisterwerk, natürlich dann hier auf dem Kanal.